Hallo miteinander und herzlich willkommen zu einem Let's Play von Exitus 19 und Minecraft. Wie ihr seht, meine Abstürze sind sehr wahrscheinlich wegen dem Texture Pack gewesen. Ich habe jetzt mit dem kein Problem mehr. Ich bin mir extrem am Überlegen, einfach wieder alle Texture Packs hinzuschmeißen und so zu spielen. Weil, wenn es mich immer raushaut, Leute, dann kann es das nicht sein. Für mein Abo-Special brauche ich aber spezielle Texture Packs. Ich weiß es noch nicht. Ich werde jetzt den Part mal so aufnehmen, mal schauen, wie es geht von den Lags her. Ist nämlich schon mal, das ist besser. Muss ich sagen. Ja, ich schaue jetzt mal, Leute. Was ich vorhabe, ich habe das letzte Mal gesagt, ich möchte euch den Lift noch zeigen. Das können wir eigentlich machen. Ui, alles besser mit den Lags. Wir brauchen Leitern, da habe ich noch ein paar Vorräte gehabt. 32 lange vorig. Und vor allem Minenwägeli. Ja, was heisst vor allem? Es ist beides gleich wichtig. Ja, 16, das ist viel zu viel für am Anfang, aber pff. Ich muss dazu noch sagen, ich habe es noch nie ohne Creative Modus gebaut, das Teil. Also es wird auch ein bisschen eine Herausforderung sein wahrscheinlich. So, jetzt habe ich meiner Meinung nach alles. Jetzt ist... Ui, schon wieder so Lags. Jetzt ist nur noch die Frage, wo wir den Lift hinmachen. Was ist das? Ah genau, das ist der komische Baum. Ja gut, dann machen wir einen Lift zu diesem Baum. Wieso nicht? Ja. Theoretisch könnte man das jetzt auch noch mit Glas machen, dass es schön aussieht, aber meine wird nicht schön aussehen. Ein Zombie und das Skelett ist mir verfolgen. Kommst du da auch? Beist. Ah, die kommen da auch. Da ist wohl jemand auf meine Falle gestanden. Wow. Mich treibt es gerade ohne die Fallen rein. Nein, nein, nein. Bumm. Ui. Ja, okay. Gehen wir gleich weiter. He? So, mal schauen, ob ich da noch ein Schwert drin habe. Ah, aber ein Bogen, das ist auch gut. Ja, Gesicht. Hä? Was willst du eigentlich? Gut. Ich denke, die haben ihre Lektion gelernt und die werden so schnell nicht wiederkommen. Hast du gesehen? Verpisst sich. Gut. Ah, jetzt. Jetzt weiss ich nicht mehr genau. 1, 2, 3, 4 oder das 5. Nacht. Wir müssen es testen. Machen wir jetzt da halt kurze Stege für die erste Station. So eine komische Stege, wo man viel zu viel Matz braucht. Es geht natürlich auch einfacher, aber komm, jetzt habe ich schon genug dabei. Gut. Jetzt machen wir da. Nein, ist eigentlich gar nicht da. Eins höher muss es sein. Ein Rahmen. So. Schön, hä? Nein, jetzt brauche ich ja noch Gleis. Ich muss noch rasch Gleis machen. Weil ich weiss nicht, wie ich sonst die Wägeli soll platzieren. Ich glaube, die kann man nur auf Gleis platzieren. Hä? Crafting Table. Was will ich? Ah. So. Nein, was grunzt da wieder rum? Was grinst da rum? Grunzt. Nicht grinst. Ja, grinsen tun sie wahrscheinlich auch, wenn sie mich verwünschen. Zudem muss ich noch sagen, ich bin jetzt auf einem Server, auf einem Schweizer Server, der nicht mir gehört. Ja, ich bin mal reinschauen, er ist noch auf 1.1 und so, aber er ist eigentlich recht cool, muss ich sagen. Ich bin seit gestern drauf, also ich kann noch nicht viel sagen trotzdem. So, also rasch. Nein, genau nicht. Es ist natürlich je nachdem, in welche Richtung dass man den Turm baut, wechselt auch die Schiene in eine gewisse Richtung. Ich weiß gar nicht, ob es Süden, Norden oder Osten ist. Auf jeden Fall wechselt sie in eine bestimmte Richtung. So, jetzt können wir das eigentlich nur noch da reinschieben. Genau so. Also den wegnehmen. Und theoretisch kann man alles aus Glas machen, bis auf den Block, wo die Leiter dran ist. Jetzt müssen wir schauen. 1, 2, 3, 4 Blöcke frei sollte eigentlich gehen. Nope. Ist eins zu hoch. Okay. Alles abreißen. Und die Leiter 1 absetzen. Das ist Minecraft, Leute. So lernt man. Ist es so. Man könnte, glaube ich, sogar noch den Rahmen wegnehmen, aber mir wäre es nicht so sicher. Also, ich weiss nicht, wenn du das auch nicht mehr machst, mega hoch rauf und dann irgendwie machst du mal blöde Bewegungen und dann geht dir das Wägeli wieder runter. Das ist schon ein bisschen blöd. Gut, also nur 3 freilassen. Beim vierten kommt das Teil. Gut, dass wir das wissen. So. Nein, eben nicht. Ich habe den letzten in eine andere Richtung gebaut. Ich bin es mir gewöhnt, immer von dort die Schiene her zu machen. Genau. Und ja, es ist halt ein bisschen so eine bisschen Arbeit, aber man muss natürlich auch nicht alles aufräumen. Das müsste man nicht. So. Wir stehen da, aber wir sind eins weiter rum. Eins. Da sind wir. 1, 2, 3, oder? Das ist das vierte, würde ich sagen. Wir müssen das nochmal testen, weil jetzt ist das erste Mal, wo wir aus einem Wägeli rauskommen, oder? Mal testen. Sonst müssen wir dann halt die Station da oben wieder abreißen. Aber wenn wir die haben, dann weiss sie, wie man zählt. Und dann geht es ein bisschen schneller. Dann kann man anfangen, rationell zu arbeiten. So. Dass man zum Beispiel zuerst überall den Rahmen macht und dann überall mal die Wägeli rein. So das Gesicht. Ja, also im Creative ist es eindeutig bequemer für so etwas natürlich. Aber im Creative ist es kein Minecraft mehr. So. That's my statement. Jetzt gehen wir es ganz kurz testen. Jetzt muss ich halt nochmal runterjumpen. Ja, ist eins zu hoch. Seht ihr, das meine ich. Das meine ich doch. Kopfriedli. Das mal wieder abbrechen, da, sonst haben wir dann wirklich uhuere viel zum Aufräumen am Schluss. Axt habe ich nicht dabei. Ja. Mühsam, aber wahr. So, und jetzt Moment, bevor wir die ganze Arbeit nochmal machen. Haha! Perfekt. Man muss einfach noch aufpassen, wenn etwas oben ins Wägeli reingeht, wie jetzt die Leiter, dann kann ich nicht mehr einsteigen. Also ein Kollege hat mir mal Eier dran gerührt und ich bin dann fast verzweifelt, weil ich nicht mehr rauffahren konnte, bis ich gecheckt habe, dass einfach die Hühnchen drin sitzen. Hey. Jetzt bin ich so durchgedreht, hat eine halbe wieder abgerissen gehabt. So. Gib mir die Leiter. So. Also wie viel hat er gesagt? 1, 2, 3, da eben nicht. Also da, hä? Selbst wenn es jetzt eins zu low ist, ich werde jetzt noch zwei Stationen herbasteln da. Und euch dann das mal demonstrieren. 1, 2, 3. Da die vierte, oder? Was sagen ich? Ich glaube, eins suchen immer. Nein, eben nicht. Ach Leute, das ist so mühsam amix. Egal. Ich mache jetzt noch die und die andere Station und dann könnt ihr mal schauen, wie schnell der ist. Und er ist so schnell. Es ist unglaublich, wie geil der Lift ist. Es geht auch natürlich ein bisschen länger zum Aufsetzen, aber ich habe schon viel kompliziertere mit viel mehr Problemen gebaut. Da der Pistenlift, den ich Staffel 2 mal gebaut habe. Also es ist zum Bauen die Hölle gewesen. Und dann habe ich zuerst mal einen gebaut, der gar nicht richtig funktioniert hat. Gehst echt rein. Und dann erst der zweite hat funktioniert, aber der war auch noch gefährlich gewesen und, Hey, gang rein! Es läuft falsch mit dir. So. Ja, das ist halt ein bisschen feinöckeli Arbeit. Das Coole ist an dem Lift, man kann ihn auch so nutzen. Man kann einfach durch die Wägeli durchkriechen. Geht dann halt ein bisschen länger, ich will nebenan einfach einen Quick Drop machen. Und dann kann man rauf schauen und rechts drauf bleiben. Zack, ist man da oben. Das Problem ist halt noch das Aussteigen. Ich habe noch keine gute Lösung gefunden. Aber wahrscheinlich so. Wahrscheinlich würde ich jetzt da einfach eine Leiter hermachen. Ja, siehst du, es sollte eigentlich gehen. Jetzt bin ich gerade voll am Rumbogen. Ah, keine Ahnung, wie ich das wird machen. Aber der Lift an sich ist hure geil. Man kann einfach noch nicht richtig aussteigen. Also bringt er noch nicht wirklich viel. Zwar bei meinem anderen Lift kann ich gut aussteigen. Was habe ich anders gemacht? Aha. Das ist cool. Also schaut. Ah, das geht natürlich jetzt nicht. Ah! Minecraft Amix, du. Es geht. Man muss einfach die oberste Etage. Ich glaube, ich habe da gleich wieder falsch gebaut. 1, 2, 1, 3 ist. 1, 2, 1, 3 ist. Nein, ist gut. Gut, wir wollen da aussteigen. Also sollte es eigentlich so gehen. Crap. Eben nicht so. Eben noch eins weiter runter. Es sollte doch eigentlich gehen. Da einen Ausstieg macht oder verschiebt es dann das Wägeli. Ich weiss nicht. Ah! Jetzt wollte ich noch Energie sparen. Crap! Ah, whatever. So. Jetzt sind wir da. Ja, voll easy. Dann kommst du raus und kannst weitermachen. Einfach das Teil 1 runter. Das kannst du auch nicht wirklich verschieben. Doch kannst du. Keine Ahnung, Leute, es gibt sicher eine Lösung. Ihr findet sicher auch eine Idee. Ich habe die Idee wieder geklaut, natürlich. Natürlich, ja. Ich probiere viel aus. Es ist ja nicht... Ach, ich muss das immer wieder erklären, finde ich. Es ist ja nicht ein Klauen an sich, sondern ein Austesten von der Art, von dieser Machart, um selber Ideen zu entwickeln. Eben, ich habe alle Ideen geklaut und mit dem Wissen dann aber das selber gebaut. So. Das ist noch lässig. Hey, ciao Spidey. Ja. Gut, ich kann euch eigentlich einfach mal den Lift zeigen und mal informieren. Ich bin jetzt auf einem Server, muss noch abklären, ob ich dort kann Videos machen oder nicht. Das wäre natürlich cool. Wir könnten dann auch hure viele, so, weißt, so Adventure Maps oder so, das stelle ich mir gerade wieder vor. Aber ja, wir werden sehen, was die Zeit bringt. Da ist auf jeden Fall noch mein Abo-Special. Was ich mit Texture Packs machen werde, ist auch noch unklar, weil wenn ich nicht mehr in meinen Server reinkomme, wegen einem Texture Pack, kann es das nicht sein. Vielleicht liegt es daran, weil ich irgendetwas umgebastelt habe daran, dass ich einen Fehler gemacht habe. Allerdings bin ich nicht der Einzige, wo da der Fehler auftritt. Oh, ich weiß es nicht, Leute. Übrigens, der Runenkrieger auf seinem Channel, sorry, wenn ich nochmal etwas sage, ich weiss, ich mache viel Werbung für ihn, das ist das letzte Mal. Er ist jetzt umgezogen, hat eine bessere Internetverbindung, es werden jeden Tag Parts kommen von Zombie-Spielen. Er nennt seinen Kanal Umbrella LP. Er ist an Resident Evil 2 dran. Dann, warte, wie heisst das andere? Beim einen spiele ich eben auch mit. Dead Island bin ich und sein Mitbewohner, sind wir ein Let's Play Together. Oder Threegether. Voll am Zombies schlachten. Es ist so brutal, Leute. Also wirklich nur ein bisschen für die über 18-Jährigen bitte. Und die anderen, ja, müssen selber wissen, was sie machen. Oh, da kommt. Hey, stirbst gerade. Das ist wahrscheinlich am Vertrinken. Dann, was wollte ich noch sagen? In Skyrim, Leute, ich bin ein. Oh, fuck, das blöde Lüftungsding kann man nicht. Ich habe einen neuen Charakter gemacht. Geh bloß weg und schupf mich nicht ab. Ich habe einen neuen Charakter gemacht und der wird ab Part 74 aktuell sein. Es ist alles viel einfacher. Ich spiele auf Meister von Anfang an ohne Problem. Ich bin gut geskillt, habe die Ausrüstung richtig zusammengesucht, habe sie richtig verzaubert, dieses und jenes und wirklich Mühe gegeben. Ich werde den Part 74 vorstellen und mit dem dann Skyrim abschließen. Ich weiss nicht, wie lange das noch geht, egal. So, viel Umgelaber, viel umgelaufen für gar nichts. Aber dich töte jetzt noch. Dich. Und ja, ich verrate noch nicht, was für ein Server das ist. Ich möchte auch zuerst den Typi fragen, wie das ist. Er hat 32 Plätze, ich habe 148 Abonnenten. Und ja, ich weiss, dass nicht alle Minecraft schauen. Und ja, ich weiss, dass nicht alle überhaupt etwas schauen, und so, sondern einfach seit 3 Monaten nicht mehr auf YouTube gewesen sind und mich als Abonnent abonniert haben. Egal, wisst ihr, was ich will sagen? Es werden nicht alle 148 Leute drauf kommen, aber es wird sicher nicht Platz haben für alle, die wollen. Hey Schocki, hast du gesehen, das war unser Abfallkübel gewesen. Ich habe mich gerade in den Abfallkübel gerührt. Bis dann, Leute, ich nutze das gerade zum Tschüss sagen. Peace! Nein, warte, ich schaue jetzt noch, wenn es mich wieder rausrührt, sind es Texture Packs? Nein, es sind Texture Packs, glaub ich. Schau's mal an. Disconnect. Ah, doch nicht. Gut, Leute, wir sehen uns.